Ecke! Ich wohne in einer Weltstadt, die hat auch ein paar Macken. Manchmal glaub ich, nur mein Bäcker kriegt hier was gebacken. Trotzdem ist er einer von der schönsten Metropolen. Vermutlich, weil die Polen sich gern was aus der Metro holen. Berlin, wa? Das ist Berlin, wa? Ja, wenn du das nicht checkst, dann kannst du dir subtrahieren, wa? Ich mein Berlin, wa? Das ist Berlin, wa? Ich weiß ja nicht, ob hier mal der James Dean war. Ich machte einen Spaziergang und haf den Wolfgang Job. Der hatte nur ein Auge, das war ein Job-Zyklop. Und eine kleine Krone auf dem Kopf, nicht ungewöhnlich. Man sagt ja, unter den Linden ist der einäugige König. Berlin, wa? Umzugskarton, wa? Hier war man mit Boulette im Bouillon, wa? Ich mein Berlin, wa? Und zwar das Ganze. Auf der Mauer lag mal eine Wanze. Ich weiß manchmal ja nicht mehr, wofür ich noch mal hoch. Erst hatten wir die Wände und nu gehen wir sie hoch. Immer höher mit der Haxe, immer enger mit der Strapse. Und die Knapse bis ich japse, bis ich in die Klapse trapse. Süleyman du Abdullah Mustafa Müdrilüge. Hürriyet konfitüriyet Asylanti Makilüge. Berlin, wa? Das ist Berlin, wa? Das ist kein Istanbul, kein Moskau und Berlin, wa? Ich bin Berlin, wa? Das ist Berlin, wa? Das ist schon ne Mischpoke, das Berliner Volke. Aber Picobello, wisst ihr was, ihr seid ne Wolke. Berlin, wa?